Weihnachten, das war ein Schöpfchen. Pssst! Ey! Ist mal gut jetzt! Ey! Schlampe! Pequena! Aus! Komm auf, du Fotzenkopf! Oh, weg da! Rüstiges Ehrenfach, guck mal, Alter! Krr, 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 krr! Sehr leck, der Arsch! Mit dem müsst ihr Füßt mehr rein! Da weißt du, wofür der Erzeugnis hat. Der Erzeugnis hat, das ist keine Wiese. Hier unten auch, ne? Auf, bei mir im Garten! Bist du gesehen, ne? Also, bei mir ist es, oder? Irgendwann hört ihr auch auf! Ja, ja, ja! Ich sag's ja! Der ist so ein lieber Penner! Der lässt sich auch gerne so zwicken! Ja, ja! Ich weiß, ne? Der lässt die Waffe! Ja, ja, ja! Ich sag doch, der ist ein Schwein! Das ist eine linke Ratte, meine! Ja, ja! Der lässt sich gerne zwicken, ne? Ja, ja! Was ist der für ein Maul da? Ja, ja! Ich sag's ja nicht, ne? Ich sag's ja nicht, ne? Ich sag's ja nicht! Ich sag's ja nicht, ne? Ich sag's ja nicht, ne? Ich sag's ja nicht, ne? Aber die Höhle machen wir nicht aus! Der hier ist einfach so... Ja, ja! Ich sag's ja nicht, ne? Ich sag's ja nicht, ne? Ja, ja! Ich sag's ja nicht! Guck mal, guck mal, wie er sich den Arsch runterkommt. Ich glaub, der schützt sich den Arsch runter. Lass mich mal machen, der den Kopf hier. Meinst du? Ja, ja, guck, der schützt sich den Arsch runter. Siehst du, der schützt sich den Arsch runter. Hier sind meine Geschmanz. Guck, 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 guck.